Dann grüße ich euch heute mal zu dem Review Sassy Society Lipstick Love Affair. Das sind, tja, fünf Hamburger Jungs, die euch die 80er wieder zurückbringen wollen. Mit schönem Sleaze and Glam, Kick-Ass Rock'n'Roll, wie sie es selber nennen. Und genau so kann man das auch bezeichnen, denn ja, das wo Guns N' Roses aufgehört haben, da setzen die Jungs eben wieder an und bringen euch mit einem riesen Stimmumfang, der von einer Kopfstimme bis hin zum, ja, man könnte schon sagen, Gegrole geht, die Musik eurer Jugend quasi wieder. Und für alle die, die zu jung sind für Guns N' Roses, ist es genau der richtige Einstieg, um jetzt sich mal mit dieser Musikrichtung auseinanderzusetzen. Ein riesen Anspieltipp ist Down the Road, eine klassische Ballade, mit Roadmovie-Charakter, richtig schön gefesselt für euch aufgenommen. Danach gibt es Lipstick Love Affair, den Titeltrack. Der kommt, ja, wie soll ich sagen, ja, Mötley Crüe lassen grüßen, sage ich mal dazu. Und den besten Song ist immer noch Can't Control Rock'n'Roll, denn der bringt euch alles, was ihr braucht. Es gibt natürlich auch Negatives, denn manchmal übertreibt es der Sänger ein bisschen mit dem Stimmwechsel innerhalb eines Liedes. Das hört sich dann sehr anstrengend an, aber gut, so suchen die Jungs natürlich noch nach ihrem, soll man sagen, ja, nach ihrem eigenen Stil, den sie nach und nach entwickeln. Was soll man dazu sagen? Die 80er sind zurück. Hört es euch an, denn das rockt gewaltig.